Herzlich willkommen euch und Ihnen allen hier in der Hauptkirche St. Michaelis im Hamburger Michel. Hallo mein Schatz. Heute ist unser großer Tag und ich kann es kaum erwarten, dir auch vor Gott mein Jawort zu geben. Ich liebe dich, Julia. Du bist ein ganz besonderer Mensch. Du bist mein absoluter Lieblingsmensch. Liebe Julia, lieber Felix, heute feiern wir die Liebe. Die Liebe zwischen euch beiden, die wir heute unter Gottes Segen stellen wollen. Als wir dann immer mehr geschrieben haben und so Sprachnachrichten geschickt haben und so die ersten Worte gewechselt haben, da habe ich irgendwie gemerkt, dass da anders ist. Und ich habe noch nie einen Menschen kennengelernt, der so mit mir zusammenpasst. Ich liebe deine schlagwertigen Sprüche, mit denen du direkt jeden in deinen Bann ziehst. Du bist der unglaublichste Mann, den ich je getroffen habe. Ich liebe deine Werte und deine Loyalität. Viele Freundschaften gehen nach der Schulzeit zu Ende, so sagt man, doch nicht unsere. Du warst und bist für mich die einzige beste Freundin auf dieser Welt, die ich niemals missen möchte. We've got a story to discover. Wir hatten eine Fernbeziehung und jedes Mal, wenn ich nach Hamburg gefahren bin oder du nach Nordrhein-Westfalen, habe ich mich wie ein Schulkind gefühlt vor dem ersten Schultag, voller Vorfreude und Aufregung. Ihr wisst, was es heißt, sich aufzumachen ins Ungewisse. Und darum passt euer Trauspruch auch so wunderbar zu euch. Wo du hingehst, da will ich auch hingehen. Wo ich wüsste, dass sie es ist, war unser erstes Treffen. Als ich durch ihre Tür reinkam, da wusste ich, dass die Frau ist, die ich heiraten werde. Ja, ich liebe es, dass er gefühlvoll ist, verständnisvoll und er nicht nur an der Oberfläche ist, sondern so mein tiefstes Inneres da einfach erkennt. Ich glaube, es war Schicksal, dass ich dich damals im Fernsehen gesehen habe und du mich direkt in deinen Bann gezogen hast. Du machst mich stark und lässt mich gleichzeitig meine weiche Seite zeigen. Ihr habt den einen gefunden, der dich versteht. Den einen gefunden, mit dem du die Freude teilst und den, der dich respektvoll lenkt. Ihr beide, liebe Julia, lieber Felix, ihr könnt euch aufeinander verlassen. Ich werde dir treu sein und ich werde ehrlich zu dir sein. Ich werde dir treu sein und ich werde ehrlich zu dir sein. Ich werde dich respektieren und dir vertrauen. Ich werde dich respektieren und dir vertrauen. Ich werde dir helfen, dir zuhören und für dich sorgen. Ich werde dir helfen, dir zuhören und für dich sorgen. Damit habt ihr vor Gott und dieser Gemeinde den Bund der Ehe geschlossen. Ihr Lieben, ich verspreche euch hiermit, ich werde mein Amt als Trauzeugin ernst nehmen. Ich wünsche euch von tiefstem Herzen einen ewigen Weg der Liebe. Und es ist Zeit für einen Kuss. Gebt das Glas auf eure Liebe. Seitdem du in mein Leben getreten bist, fühle ich mich komplett. Du bist mein Fels in der Brandung und gleichzeitig mein größtes Abenteuer. Ich liebe dich über alles und für immer.